Also, das ist jetzt ein Video für all unsere Schweizer Freunde und Bekannten, die am Colin sein Englisch nicht so gut verstehen, wie ich selber übrigens auch, aber das sage ich ihm amigs nicht. Und das ist übrigens der Colin, mein bezaubernder Mann. Hoi zusammen. Genau. Ich kann auch Deutsch. Er kann tatsächlich auch Schweizerdeutsch, ja. Claudia, eigentlich musst du mal vor die Kamera. Ich bin eigentlich nicht bereit für die Kamera, muss ich sagen. Jetzt gerade sind wir die alte Stube am Räumen, damit wir den ganzen Boden können wischen können, weil, wie staubig ist es, Claudia, von 1 bis 10? Etwa 1000. Ja, hey, willkommen im Paradieschi Triesta. Hey, ich hab's geschafft! Wow, ich hab's so schnell! Paradieschi Triesta, das ist unser Kanal, das ist unser neue Zuhause. Wir zwei, heute auf Schweizerdeutsch. Wir machen jetzt nicht nur auf Englisch, wir können auch Schweizerdeutsch. Und wir sind gerade am Putzen. Weil das gibt es Gästezimmer. Nein, wir sind im Gästehaus irgendwie XY, oder wie nennen wir es? Weißt du was? Die Leute können in den Comments. Oh, es wird dunkel. Komm, wir gehen auf die. In den Comments könnt ihr bitte kommentieren und einen Namen vorschlagen. Also, einen Namen vorschlagen für unser erstes Gästehaus. Wie soll das Gästehaus 1 heißen? Ist gut? Ja, Und dann den besten Namen wählen wir aus und so heisst dann Gästehaus Nummer 1. Perfekt. Du kannst Wir auswählen. freuen uns. Du! Wir sind gespannt. Du bist verantwortlich. Oh, schau mal, wie schön das ist. Das ist einfach natürlicher Kompost, der über die Jahre entstanden ist. Aber jetzt haben wir Äpfel gegessen und jetzt pflanzen wir den Äpfelbütschki pflanzen, weil wer weiß, vielleicht gibt es einen Baum. Also, für all die, die mein Englisch bis jetzt nicht verstanden haben, ich hoffe, ihr versteht mein Schweizerdeutsch. Claudia und ich, wir haben eben jetzt da 7 Hektare Land mit 11 Gebäuden an einem wunderschönen Südhang im Oberwallis. Und wir bauen jetzt gemeinsam unseren Permakulturhof auf mit Besenbeiz und Bed and Breakfast, also Gästehaus, wo ihr eben solltet benennen, Gästehaus 1. Und das hat im Gesamt 11 Gebäude, wo wir werden aufbauen über die nächsten 20 Jahre. Wir würden uns extrem freuen, wenn du jetzt gerade würdest Like drücken, da unten, ding ding, Daumen hoch. Und dann dort hinten, nein, dort hinten, keine Ahnung, auf einer von der Seiten Subscribe oder Abonnieren, genau, das auch drücken. Und wenn immer willst, aktuell sein und das neueste Video von uns sehen, auf Englisch oder auf Schweizerdeutsch, dann drück auch noch das Glöckchen und dann kommst du so eine schöne Notification über. Hey, und weißt du was? Kommentiert bitte! Bitte, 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 bitte. Danke vielmals. Ja, sag mal, wie heisst jetzt das? So eine Hecke. Ich weiß es Weisst nicht du es auch mehr. nicht? Nein. Hey, wenn es irgendjemand weiss, könnt ihr es bitte in den Kommentaren schreiben, weil wir wissen es einfach nicht. Aber wir wissen, es gibt einen Namen für die Hecke. Claudia und ich, wir werden auch zukünftig nicht nur Videos über uns machen, sondern auch über unsere Nachbarschaft. Weil Permakultur, das ist eine Bewegung, die in der ganzen Schweiz zum Glück passiert. Und darum werden wir auch unsere Nachbarn besuchen. Es gibt schon einige geile Projekte da unten. Ich sag's euch. Well, if you mix Every color under the sun. In time, you'll find that you just have one. You'd better give them all a chance to shine, 'cause otherwise you end up with the same thing. So fängt es an. Gehen wir über zu einem, wo wir schon ein bisschen gemacht haben. Und hey, schau mal, es wird Licht. Ganz neue Perspektive. So sieht es dann gerade ein bisschen anders aus. Ja, so gut. So gut! Nächstes Mal der nächste Stock. Aber jetzt? Was ist jetzt? Jetzt sind wir hure dreckig. Hey, ich hoffe, ihr begleitet uns noch lang, die nächsten 30, 40 Jahre, hier im YouTube auf dem Paradies in Triesta. Wir danken euch, dass ihr dabei seid. Und ich sage immer Danke, irgendwann einmal so richtig Danke. Und richtig danken muss ich jetzt einfach wirklich noch das letzte Mal der Henry, dass du so gut auf uns geschaut hast die letzten 2 Jahre. Und vorher habe ich noch gesagt, ganz andere Perspektiven, wo wir die Fenster gezeigt haben. Ja, die Woche habe ich wirklich auch wieder mal eine andere Perspektive vom Leben gesehen. Ich musste dem Tod begegnen. Ich musste mich entscheiden dafür, meinen eigenen Hund einzuschläfern. Und es ist nicht einfach gewesen. Und es gibt viele Sachen im Leben, die nicht einfach sind. Aber das ist wirklich nicht einfach gewesen. Aber es hat für mich Perspektiven gezeigt. Wir als Menschheit, wir müssen anfangen, wir müssen Perspektiven anschauen von, hey, Gott, ist es wirklich richtig, was da abgeht? Geht es uns wirklich gut? Ja, uns geht es gut. Oh, aber dann gibt es die Pflicht und dann gibt es den Krieg. Nein, geht es uns als Menschheit gut? Meine Perspektive, ich würde sagen, nein, so, wenn du es gross anschaust, wir als Menschheit, uns geht es nicht gut. Aber wir als Menschheit, wir könnten alle gemeinsam sagen, weißt du was, wir wollen, dass es uns gut geht. Und wir können doch alle zusammen schauen, dass es uns gut geht. Und wir können sagen, nein. Wir können sagen, nein, wir wollen das nicht, wir wollen keinen Krieg. Wir können sagen, wir wollen nicht, dass ihr uns regiert im Sinne von Geld machen. Wir können sagen, Geld ist schon wichtig, aber wir können Nein sagen zu all dem, was uns nicht passt. Sagt Nein. Schaut mal die Perspektive von eurem eigenen Blickwinkel an und sagt, ist das gut? Das wollte ich noch sagen. Zwischendurch habe ich eine Meinung und ich scheue mich nicht mehr, meine Meinung zu sagen. Ich finde es wichtig, dass wir alle Perspektiven anschauen. Und wenn du findest, ich bin ein Vollidiot, dann sag's mir, das ist deine Perspektive, sag's in den Kommentaren. Bitte, ich vertrag's. Kommentare sind im Fall gut. Und wenn du findest, du bist gleich Meinung oder du hast eine andere Meinung, eine Nuance, eine andere Perspektive, oder du willst mir helfen, hey, zeig es mir in den Kommentaren. Danke vielmals, danke fürs Schauen. Schönen Sonntag miteinander und weißt du was? Geht's uns nicht gut? Wir haben so eine schöne Welt. Schauen wir auf die Welt. He? Für den Frieden. Ciao zusammen. Schönen Sonntag noch. Wuhu. Don't sit around wondering what to do. If you don't make change, it'll happen to you. Oh. We got small change and big change and loose change, slow change and fast change and a wind change. We got sea change and tree change and climate change. You change and me change and a key change. Change is all the rage. Turn the page away from this strange age of deranged. Time to engage with rearranging our brains from inside.